das ist euer. Er wollte ohne Funksender machen. Er wollte ohne Funk machen? Ja. Na gut. Aber ein bisschen wärmer wird das. Wird ein bisschen wärmer. Ja. Während der Hebearbeiten. Hallo, ich höre euch. Also wir wollen wirklich, das hatte ich ja schon gesagt, nur diese 12 Uhr Schaltung machen und dann... Wir wollen halt gewährleisten während der Hebearbeiten, das ist erstmal die Filmarbeiten eingestellt werden, weil das erstmal einen Überblick verschaffen, ob wir Leichenteile haben und Tote drunter liegen. Wann geht das los? Ja, Ich habe jetzt in 2 Minuten eine Schalte für 1 Minute und dann sind wir weg eine Stunde. Kann man das eben noch machen? ja, Ja? Muss die Kamera jetzt unbedingt auf den Zug gerichtet sein? Ja, wir können dazu. Ja. Also da ist die Arbeit. Ja, genau. Die Fahrzeuge. Okay, machen wir, danke. Sag mal ganz kurz noch, wie viele sind es denn jetzt? 10 Tote. Immer noch alle. Weil der ja schon vor 2 Stunden sagte, 4 kommen noch. Nee. Okay. Okay, dann zeig wirklich nur dahin, ne? Dann erkläre ich das auch, ja? Dann machen wir das immer. Ich bin einfach dann, ich stehe Ja, einfach. genau, ja. Hört die Regie in Köln mich? Ja, hallo Schaltraum. Du siehst mich schon, also so weit sind wir noch nicht. Oh, genau. Die Regie in Köln für Gordian? Wir haben gerade eine Ansage von der Polizei bekommen, dass wir jetzt bei der Schalte nicht auf den Zug schwenken dürfen, weil sie den Zug anheben und es könnte sein, dass noch Leichen drunter sind. Also wenn ihr einen Bilderteppich drunter legen würdet, ich würde das einmal so erklären und wenn ihr einen Bilderteppich drunter legen wollt, also ich kann jetzt nicht auf den Zug schwenken bei der Schalte. Die klappt. Es klappt. Es kann nur sein, dass es wegschwenken in der Kraft. Ich höre dich, hörst du mich? So, also du weißt, wenn gerufen wird, Machen wir es ruhig ganz ordentlich.
Also ganz aktuell die Spurensicherung direkt hier an der Unglücksstelle scheint abgeschlossen. Man beginnt jetzt tatsächlich mit der Bergung der Trümmer. Gerade dieser Nahverkehrszug ist ja sehr schwer zerstört, den wird man jetzt zerschneiden müssen. Wir dürfen deswegen auch gerade auf diesen Zug nicht zeigen, weil man wird ihn jetzt anheben, man wird gucken, ob sich vielleicht unter diesem Zug sogar noch Opfer befinden und das möchte man nicht, dass das gefilmt wird. Deswegen müssen wir im Augenblick einen Schritt zur Seite gehen. Das ist also gerade, was hier vor Ort passiert. Dann die Unglücksursachenerkennung, also das Herausfinden, das findet jetzt in den Labors statt. Man wird jetzt den Fahrtschreiber von dem Güterzug, aber auch natürlich von dem Nahverkehrszug auswerten. Das kann aber noch Tage und Wochen dauern und dann wird man tatsächlich erst die genaue Ursache wissen. Entweder war es wirklich menschliches Versagen, das liegt momentan sehr nah, dass man dieses Signal einfach übersehen hat und dann wäre es der Lokomotivführer des Güterzuges, der das passiert ist. Oder ein Signal hat nicht funktioniert, auch das wird zurzeit noch untersucht.